Is denn der Fokusstein wirklich da in der Gegend? Es scheint so. Können mer da net irgendwie durchschleichen, indem mer uns verzaubern? Jetzt werden mer da getarnt. Als Wolf unser Unwesen treiben. So, nochmal. Mit mehr Mana-Punkten. So. Da als Wolf durchgaloppieren. Getarnt. Es juckt auf jeden Fall keinen. Auf jeden Fall können mer auf die Kart aa nochmal schauen. Oh. Das war ein kurzes Leben als Wolf. So, jetzt schauen mer nochmal schnell auf Karten. Also links müssen mer uns halten. So, nochmal. So, können mer da einfach vorbei, oder? Können mer, ja. Wir hätten aber auch den anderen Weg gehen können. Orkjäger. Da haben mer. Ich mag's eigentlich gar nicht wissen, was das für einer ist. Eventuell auch Jäger. So. Da speichern mer mal. Un ich hoff, dass mer richtig liegen. Fast, ja. Fast liegen mer richtig. Ich denk, das war die Brücke. So. Den Typen hammer umgelegt. Jetzt schauen mer mal, ob mer den letzten Fokusstein net doch noch finden. Ich glaub net. Wenn mer gegen die Kreatur treten. Vielleicht mit einem Zauber. Und etwas mehr Lebensenergie. Bluthund. Is eigentlich zum Schaffe. Wenn mer oft genug speichert. Ach, noch drei. So. Da hinten hammer noch einen. Unter dir. Spruchrolle. Fackel. Amphore, keine Ahnung, was das is. Und Truhe. Orkhammer. Wert 1000 Erz. Kann mer verkaufen. Und Mana. Einhandwaffe. Schaden 50. Nehmen mer halt den. Das annere Klump müssen mer mal wieder verkaufen. Spruchrolle war der Feuerball. So, da haben wir noch so einen Bluthund. Der uns eigentlich fast das Leben gekostet hat. Machen wir nochmal. Ja, jetzt zuerst kämpfen und jetzt abhauen. Ach, da ist noch einer. Jetzt reicht's mir aber schon langsam mit den. So, Nachtschatten. Wollen wir den? Ja, kommt eh schon. So, da haben wir auch noch irgendwie so eine Ruine. Was haben wir denn da? Brückengolem. Lebt der? Allerdings. So, da steht einer. Lester. Hey, was machst du denn hier? Ich bin im Auftrag der Wassermagier unterwegs. Ich suche magische Artefakte, sogenannte Fokussteine. Du bist auf der Suche nach den Fokussteinen? Das ist verdammt mutig. Saturas und die anderen Magier aus dem neuen Lager wollen damit die Barriere sprengen, die uns alle gefangen hält. Das glaube ich erst, wenn ich es gesehen habe. Das geht mir ähnlich. Aber erzähl, was führt dich her? Ich wäge gerade ab, ob es sich lohnt, der Festung einen Besuch abzustatten. Es gibt nämlich eine alte Urkunde, die ich gerne in meiner Tasche hätte. Andererseits ist es nicht ganz ungefährlich, dort hineinzugehen. Was ist das für eine Urkunde, die du suchst? In dieser Bergfestung lebte vor vielen Jahren der Lehnsherr dieses Landstriches. Ihm unterstanden das Land und die Minen. Er hatte natürlich, wie jeder Adelige, eine Urkunde über den Besitz. Und die werde ich mir holen. Aber solange die Barriere uns gefangen hält, nützt sie dir gar nichts. Das stimmt. Aber wenn die Wassermagier es doch schaffen, die Barriere zu zerstören, dann könnte die Urkunde wieder einiges wert sein. Wie bist du eigentlich an den wandelnden Steinhaufen vorbeigekommen? Ich habe einiges von den Gurus gelernt. Vor allem ihre Magie erweist sich immer wieder als sehr hilfreich. Wir könnten die Festung gemeinsam erkunden. Ein guter Vorschlag. Geh du voraus. Ich bleibe in deiner Nähe. Warum muss ich vorausgehen?